Hi meine Lieben, herzlich willkommen auf meinem Kanal. Ich bin's, Eure Güli, und heute gibt es ein leckeres Grundrezept von mir, denn wir machen heute Muffins, einmal in der klassischen Vanille-Variante und natürlich in der Schoko-Variante. Diese sind richtig schön saftig, denn wir geben Joghurt hinzu, und wie das Ganze funktioniert, das zeige ich euch jetzt. Wir beginnen mit unseren Vanille Muffins. Dafür brauchen wir 170 Gramm Mehl, 90 Gramm Zucker, ein Päckchen Vanillezucker. Hier habe ich einen kleinen Teelöffel Vanillepaste. Wer das nicht da hat, kann das auch weglassen. Ein Becher Naturjoghurt, das sind 150 Gramm. 100 Milliliter neutrales Öl. Ich habe hier Rapsöl, ihr könnt auch Sonnenblumenöl verwenden. Dann brauchen wir ein halbes Päckchen Backpulver. 2 Eier gr.M. Diese sollten Zimmertemperatur haben. Bevor wir anfangen, habe ich meinen Backofen schon vorgeheizt auf 190 Grad Ober- und Unterhitze. Und jetzt werden wir beginnen, unsere Eier, Zucker, Vanillezucker und die Vanillepaste in die Schüssel geben. Und ich werde das Ganze mit meinem Handrührgerät ca. 3 bis 5 Minuten schaumig aufschlagen. Jetzt gebe ich das Öl und den Joghurt dazu und verrühre das Ganze für eine halbe Minute. Als nächstes werde ich jetzt das Mehl und Backpulver einmal hineinsieben und werde das mit dem Handrührgerät nur so lange verrühren, bis das Mehl nicht mehr zu sehen ist. Unser Muffinteig ist schon fertig. Ihr habt gesehen, es geht richtig schnell. Ihr könnt das sehr gut mit Kindern zubereiten. Die werden sich bestimmt richtig freuen. Und jetzt habe ich mir auch schon mein Muffin-Backblech zurechtgelegt. Ich habe es nicht eingefettet. Ich gebe jetzt einfach meine Papierförmchen da rein und werde meinen Teig gleichmäßig verteilen. Ich habe meinen Teig jetzt verteilt auf 9 Muffinförmchen. Dieses Rezept reicht natürlich auch für 12 Muffins. Da werden sie halt nicht so ganz hoch und die kann man sehr gut für Cupcakes benutzen. Und die genauen Mengenangaben findet ihr natürlich wie immer unter diesem Video in der Infobox. Die Muffins können jetzt in den Backofen. Diesen habe ich ja schon vorgeheizt auf 190 Grad Ober- und Unterhitze. Und nach den 5 Minuten ist es wichtig, den Ofen wieder runterzuschalten auf 175 Grad. Und dann lassen wir sie ca. 15 bis 20 Minuten fertig backen. Da müsst ihr einfach schauen, jeder Backofen ist ein bisschen anders und macht am Ende auf jeden Fall die Stäbchenprobe. Unsere Vanille-Muffins sind jetzt fertig gebacken. Sie waren bei mir genau 22 Minuten im Backofen. Ich habe natürlich wieder einmal die Stäbchenprobe gemacht. Und jetzt lasse ich sie einfach 5 Minuten in der Form auskühlen, werde sie vorsichtig rausnehmen und dann zeige ich euch die Zutaten für die Schokomuffins. Für unsere leckeren Schokomuffins brauchen wir 150 Gramm Mehl, 90 Gramm Zucker, ein Päckchen Vanillezucker, ein halbes Päckchen Backpulver, 20 Gramm Backkakao, ein Becher Naturjoghurt, das sind 150 Gramm. Dann habe ich hier Schokotröpfchen, die sind optional. Wer sie nicht hat, kann sie natürlich weglassen. Dann brauchen wir 100 Milliliter neutrales Öl. Ich habe hier Rapsöl, ihr könnt auch Sonnenblumenöl verwenden. Dann brauchen wir 2 Eier gr.M. Diese sollten Zimmertemperatur haben. Jetzt bereiten wir den Teig für unsere leckeren Schokomuffins zu. Die Zubereitung ist die gleiche wie von den Vanille Muffins. Der einzige Unterschied ist hier, dass wir hier Backkakao haben und die leckeren Schokotropfen.
Unser Muffin-Schokoteig ist jetzt auch schon fertig. Er ist richtig schnell zubereitet. Und jetzt gebe ich ihn in meine Backförmchen wieder und dann kann das Ganze in den vorgeheizten Backofen. Und hier gilt das gleiche wie bei den Vanille Muffins. Wieder bei 190 Grad anfangen und nach 5 Minuten wieder runterschalten auf 175 Grad. Meine Lieben, unsere leckeren und saftigen Vanille-Schoko Muffins sind jetzt fertig. Sie sind einfach zubereitet, sie sind richtig hübsch und lecker geworden. Probiert das Rezept unbedingt aus. Es eignet sich sehr gut zum Mitnehmen, zum Beispiel zum Geburtstag oder auch einfach nur zum Picknicken. Und wenn ihr mehr solcher Videos sehen wollt, solltet ihr jetzt meinen Kanal abonnieren. Gebt mir gerne einen Daumen nach oben, wenn es euch gefallen hat. Und was mich auch noch interessiert, was ist eure Lieblingsvariante? Mögt ihr die Vanille- oder die Schoko-Variante? Schreibt es mir gerne unten in die Kommentare. Ich freue mich sehr drauf. Und wir sehen uns dann bei meinem nächsten Video. Tschüssi!